Herzlich willkommen bei Simone Stempel mit dir. Heute mit meinem zweiten Teil zu Kreativ im Advent. Genau, ihr seht hier schon Karten vor mir liegen. Zwar mit unterschiedlichem Design so ein bisschen. Quatsch, Design, sondern Farben. Genau, einmal habe ich den Hirsch genommen und da die schöne Serie mit dem Häuschen. Da der Boden mit dabei, unser Zuhause und dann ein Sichtfenster dazu, ein runder Kreis. Genau, nicht meine Idee. Genau das hier. Genau, das habe ich bei einer Kollegin gesehen und ich dachte, sie hat ganz viele Karten damit gefertigt für den Altenheim. Finde ich irgendwie eine tolle Idee. Genau, und ja, werde auch einige Karten und basteln. Mal gucken, an wem ich die dann weitergebe. Hab jetzt niemand im Altenheim hier ums Eck, aber es gibt bestimmt auch Nachbarn, Ältere, die sich das auch vorstellen können, weil es schön dabei ist. Ich stelle mal richtig schön auf und dann noch ein Licht dabei und stelle das da rein. Also habe ich ja auch schon auf dem Blog, nicht jetzt in der Form, sondern nachher mit dem Kamin. Ich werde euch beide Varianten zeigen. Es ist eigentlich relativ ähnlich, wie die gefertigt werden. Genau, hier habe ich nochmal eine Stanze dazu gelegt. Die beiden, wo sie halt rauskommen. Genau, einmal die Variante und das andere habt ihr schon als Foto gesehen. Legen wir die mal an die Seite. Genau, und zwar geht es ja um meinen Kamin. Die Technik an sich ist ja eigentlich dieselbe. Es ist halt nur ein bisschen schmaler und sieht einfach toll aus. So, mit Kamin und da flackert dann so ein Feuerchen da drin. Ich finde die einfach total goldig. Ja, und da habe ich auch schon eine andere Farbe gemacht mit einem Braun. Genau, also da kann man auch wirklich verschiedene Farben nehmen. Und ich habe jetzt noch eine dritte neue Farbe, genau, die ich machen werde. Kennt mich ja, ich wechsle ja immer wieder gerne und da kann sich jeder sein eigenes Farbton raussuchen. So, und zwar dazu brauchen wir einmal für die größere Variante natürlich und auch zum Schneiden. Jetzt gucke ich mal, dass es auch genau passt. Ja, haben wir gleich mal dazu. So, ich habe das aus dem Bogen 12 x 12 Inch geschnitten. Da bekommt er dann gleich 2 Karten raus. Genau, dann wird noch ein bisschen abgeschnitten. So, legen wir uns dann gleich rein. Also ich bereite das jetzt für beide Karten vor. Oh, dann haben wir hier ein Maß von 30 und dann nachher auch in die andere Richtung. Oh. Ja. Also ein bisschen drauf achten wäre gut, weil das eine Teil sollte ja nach innen eingeschlagen werden. So könnt ihr das auch noch gut verschicken. Das heißt, dass das kleinere untere Teil kürzer sein sollte und das mittlere etwas breiter. Ich habe jetzt ein bisschen getüftet. Ich hoffe, dass es jetzt diesmal auch klappt. So. Also insgesamt habe ich 30, das heißt 10 cm. Und hier mache ich einen Hauch weniger. So millimetermäßig, aber nur ein bisschen. Dass das dann, was da ist, nach innen geht. Nicht zu viel, weil sonst ist es ja kürzer. Genau. Und jetzt genau in die andere Richtung für das mittlere Teil. Das wären ja dann 20 cm. Und da machen wir ein bisschen mehr. Nicht ganz 20,5 Milliliter, aber so in der Richtung. Dass ihr etwas mehr habt, nur dass innen drin mehr ist. Das Ganze teilen wir uns jetzt noch. So habt ihr dann gleich beide Teile gefalzt. Ja. Eins legen wir an die Seite, andere mal gucken. So, damit ihr auf der sicheren Seite seid und das knickt, wie gesagt,
könnt ihr das dann auch am besten testen. Legt euch das rein, da. Ja? Dass es auch wirklich da innen drin reinpasst. Genau. Kann schon sein, dass es ein bisschen rausguckt. Jetzt gucken wir nochmal. Das ist bei beiden etwas kleiner, aber in dem Fall ist es ja nicht schlimm. Wir stellen es dann nachher auf, so dass es da das Fenster drin ist. Hauptsache, entscheidend ist einfach, dass auf jeden Fall einer reinpasst. Ja, doch, das ist etwas größer nach innen. Da mal eben. Könnt ihr euch dann auch noch mal hinlegen und noch mal kurz nachbringen. Also schön gerade drin ist. Genau. Ja. Wir müssen immer noch ein bisschen flach machen. Das ist das eine Teil. Dann habe ich jetzt, geht heute so ein bisschen in die blaue Richtung, habe ich einen Streifen geschnitten. Ja. In blau. Das ist jetzt, wenn man hier sieht, ein bisschen breiter. 11 mal 30. Nicht ganz 30, das ist ja immer ein bisschen weniger. Dann schiebst man mal rüber, dass man es auch wirklich ganz sieht. So. Und ich das genau einlege. Ich mache das manchmal hier so ein bisschen zur Hilfe. Auch mal da nochmal mit gegenlegen. Genau. Das sind fast 3 mm. Das kleiner ist. Und da brauchen wir natürlich auch ein etwas kleineres Maß. So, bei 30 wären es ja 10 mal 10 mal 10, aber in dem Fall ist es weniger. So, und dann legen wir uns das hier gleich bei 9,9 an. Okay. So, dass der Strich ein Hauch zu sehen ist. So. Und dann das andere ist ja 19,8 und da macht er der Strich auf jeden Fall weniger, ja, dass er ein bisschen in der Mitte mehr drin ist. Ja. So. Und das falten wir uns jetzt da rein. Und das oben drauf. So, schön gerade seitlich halten, genau. Und dann nochmal runterdrücken. Okay, ja, also das ist mit beiden gleich. So. Jetzt machen wir weiter mit der weißen. Ja. Weil das jetzt schneller geht von der ganzen Deko und allem. Also nochmal gucken. Also ihr müsst euch die Oberseite merken, legt direkt hin. Und da habe ich jetzt auch Papiere, habe ich schon vorbereitet. Ich sage euch dann einfach die Maße. Das ist ein Streifen. Deswegen habe ich ja gesagt, das bleibt heute ein bisschen bei Blau. Babyblau und dann unser wunderschönes Papier beim Festwachsglanz. Hier muss ich nochmal ein bisschen nachschneiden. Das hat er so eine komische Stelle. Okay. Und das Maß dazu. Das sind jetzt 7,7. Das müssten aber ungefähr 3 Inch sein. Das war so der Gedanke. Genau. Das sind 3 Inch. Und das hier sind 14,5. Inch schreibe ich dann nochmal dabei. Also das legen wir uns da drauf. Dann nehmen wir uns den Kreis. Welchen ihr nehmt, das überlasse ich euch. Kann euch diesmal ein Maß nehmen. Ihr könnt ja auch ein größeres nehmen. Der hat einen Durchmesser von 5,5. Das kommt jetzt da drauf. Und wir legen uns das mal so da drauf.
Ja, also wenn ich das jetzt ausschneide, vielleicht noch ein bisschen höher, da kommt dann, man könnte dies vielleicht noch ein bisschen kürzen, können wir mal schauen. Ja, man könnte noch ein bisschen kürzen, wenn man möchte, wenn man das nicht so hoch haben möchte. Also entscheidend ist die Seite, ungefähr guten halben Zentimeter. Dann machen wir das noch mal tiefer. Geht da noch mal ungefähr einen halben Zentimeter runter. Okay, also das seitliche Maß ist bei mir jetzt 2,9 und da habe ich 3,4. Okay, das nehmen wir dann nachher. Wie gesagt, das habe ich schon vorab vorbereitet. So, zusammen ausgestanzt. Da werden wir uns jetzt ein Pergamentpapier zwischenkleben. Genau, habe ich dann hier. Ja, nicht bis zum Rand, ne, weil wir wollen es ja ein bisschen mit Abstand machen, dann schiebt da ein bisschen runter. Und dann machen wir uns da jetzt Kleber dran. Okay. Legen wir uns da drauf. Und dann kommt das da drüber. Das klebt ihr euch auch auf. Ja, wenn man es gerade macht, ist es ein bisschen einfacher mit dem Kleber als in der Kurve. So. Ja. Auch die ich muss es jetzt so lassen. Nicht so dramatisch. Ja, habe ich schon noch abgeschnitten. Ja, genau. Passt aber immer noch drauf, wie man sieht. So, da machen wir uns dann, wie immer, ihr könnt die Minis nehmen oder halt auch die größeren. Ja, da nochmal einen Abstand verteilen. So. Okay, dann setzen wir uns das schön da drauf. Ja. Entweder ein Häuschen da drauf oder in dem Fall wollte ich ja gerne ein Rentier drauf machen. Ich glaube, in Kupfer passt das richtig gut dazu. Was denkt ihr? So, da habe ich jetzt mal ein Häschen und ich habe auch noch ein paar Bäumchen dazu. Und das ist nicht einfach nur Kupfer, so, in der klassischen Form. Man kann es auch vielleicht, das nehmen wir da mal mit dahin. Ich habe, glaube ich, genau. Okay, jetzt müssen wir mal gucken. Ich habe jetzt ein anderes Bäumchen ausgeschnitten, habe ich gerade festgestellt. Genau. Wisst ihr was? Ich glaube, die lege ich noch mal an die Seite. Genau, ich habe jetzt das Mattkupfer genommen. Jetzt habe ich mal die anderen Bäumchen genommen. Genau. Und setzen uns die dann einfach da drauf.
Mit unseren Minis alle. So. Ja, und diese Karte, die haben wir auch am Freitagabend. Ich mache es trotzdem einfach mal über das drüber. Ja, am Freitagabend haben wir die noch gefertigt auf der Zoom-Stempelparty. Genau. Und ja, war gut. Allen gefallen. Denke ich mal. Und wenn du auch Lust hast, eine Zoom-Stempelparty mitzumachen, jetzt vor Weihnachten mache ich wirklich noch eine am Freitag, den 18. Genau. Und zwar werden wir da 4 Weihnachtskarten basteln, weil da sind ja noch ein paar Tage bis Weihnachten. Da kannst du die auch noch verschicken als Weihnachtsgruß. Genau. Und damit melde dich einfach per E-Mail an. Genau. Und alles weitere besprechen wir. 15 € wird es kosten. Da gibt es noch eine Verlosung dazu. Genau. Ich schicke dir das Paket zu. Sowas. Okay. Vorbereitet habe ich hier jetzt noch mit meinen 2 Formen. Diese Gruß, Weihnachtsgruß und auch nochmal, man kann es auch in der Mitte reinmachen. Ich habe das jetzt mal seitlich gehabt. Bricht ja nichts dagegen, in die Mitte zu setzen. Genau. Und den Weihnachtsgruß ein Hauch Winterzauber zum Weihnachtsfest. Und das ist dann auch wieder total nett mit dem mit unserem LED-Licht. So, das ist die eine Variante. Jetzt hüpfen wir mal ganz schnell rüber zu unserem anderen Modell. Das sind ja die Stanzformen dazu und natürlich auch die Stempel dazu. Und was ich da auch nicht vergessen wollte, am 8. gibt es ja Ausverkauf von Stampin' Up, einen Mini-Katalog, die Weihnachtsprodukte, Herbst- und Weihnachtsprodukte, genau. Und da dürft ihr gerne mitbestellen. Ihr könnt direkt im Internet gehen am 8., wenn ihr wollt. Oder ihr macht bei der Sammelbestellung mit. Aber wenn ihr bei der Sammelbestellung mitmacht, dann schickt mir die Sachen doch zu bis Montagabend die Bestellung per E-Mail. Könnt mich auch anrufen, weil nämlich ich in der Nacht bestellen werde. Weil es sind doch erstaunlich viele Sachen runtergesetzt. Ich war ganz überrascht und eigentlich auch sehr erfreut, dass die Sachen runtergesetzt waren. Auch viele Sachen, nicht alles, aber doch vieles. Und dann werde ich die in der Nacht bestellen. Genau, das Thema. Also bis zum Montagabend spätestens solltet ihr die Sachen geschickt haben. Ja, nochmal das Modell. So, da. Und wie ihr seht, habe ich ja auch noch einen Prägefolder eingesetzt. Also, dann unseren Kamin auch ausgeschnitten. Hier ist unser Modell. Mit einem Cuttermesser habe ich das jetzt gemacht. In dem Fall. Genau. Einmal rundherum ausschneiden. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich weiß nicht, wie viel Scherenschnittbilder ich ausgeschnitten habe mit einem Cuttermesser. Und nicht nur ich, meine Mama auch. Und wir haben die Produkte, die wir dann gebastelt haben, was wir dann geschnitten haben, auch auf dem Weihnachtsmarkt und so verkauft zusammen auf einem Stand. Aber ich bin froh, dass es die Stanzmaschinen gibt. Das mag ich nicht mehr so viel machen. So, jetzt brauche ich noch etwas zum Messen.
Genau. Okay. So. Warte mal. Ungefähr so ein Abstand. Da nach da. Da werden auch 2. Müssen wir noch ein bisschen rüberschieben. Dann nehmt ihr euch einen Bleistift. So, zeichnet es ein. Und dann habe ich die Mini-Form dafür genommen. So. Ja. Ihr legt euch dann da drauf. Nach oben hin habt ihr mehr als nach unten. Deswegen unten dann eher ein bisschen weniger weg und oben dann ein bisschen mehr. Ja? Und wenn das dann ausgestanzt habt, dann mal gleich den Prägefolie da drauf, ja? So, genau. Und den Prägefolder, das ist ja schön. Also, das ist die Oberseite, ja, da der Schrift. Und das legt ihr euch jetzt so da rein. Kann auch ein bisschen überlappen, je nachdem, wie ihr es haben wollt. Entweder macht ihr euch ein bisschen weniger, so mit den Streifen, oder einen Hauch mehr. Ja. Dass ihr dann unten dann auch noch das Teil mit drauf habt. So schaut es dann aus. Ja. Auch da kleben wir uns jetzt ein Pergamentpapier drauf. Ja. Und zwar wieder unser Modell. Das ist jetzt etwas einfacher. Das ist ja kein Kreis. Genau. So. Da brauchen wir ja nicht so ein riesiges. Was ich allerdings gemacht habe, ich habe das nicht glatt aufgeklebt, sondern jetzt schon mit dem Abstandhalter. Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß schon beim Nachbasteln. Und ja, wenn ihr die tollen Ideen immer wieder seht, dann nett, wenn ihr dann auf mich das dann auch sagt, dass es von mir ist. Ja, auch viele Gedanken immer wieder mache, aber ich bin nicht alleine. Genau. Auch viele andere Demos machen sich ja Gedanken. Aber so ein Link zu mir wäre nett von euch. So. Nichts falsch rumsetzen. Denkt dran, oh, das in der Breite ist oben. Ja. Und wenn ihr das ganz genau machen wollt, ne, dann wieder hier in die Mitte setzen. In dem Loch. Was? Es ist einfacher so zu sehen. Genau. Da war doch noch was. Da mit dem blauen Hintergrund. Kann ich das ja besser sehen. Okay. Und jetzt machen wir uns auch Bäumchen daneben. Und natürlich blau. Die Laterne. Und die beiden Kerzenhalter. Also die habe ich dann ausgestanzt und angemalt. Und dann habe ich immer unten so ein bisschen weggeschnitten und genau da drauf gesetzt. Ja, so wie hier. Hellblau angemalt. Und dann mit dem gelben Ton, ich glaube, es müsste dunkel sein. Ja, Osterglocke dunkel. Ja,
was zum Leuchten gebracht. Und jetzt können wir schauen, da kommt noch die Kerze rein. Und die stempeln wir da rein. Das habe ich hier drauf liegen. Ja. Ich habe die ja da jetzt auch dunkel gemacht. Ich glaube, das machen wir da auch. Da habe ich kein Schwarz genommen, sondern Espresso. Und nur die kleine habe ich dafür genommen. Legt euch da hin und dann stempel ich euch das da rein. Ja. So, jetzt habe ich, und weil ich mich nicht entscheiden konnte, in Blau. Oh, aber da hat es schon von alleine erledigt. Und Silber. Und das passt nämlich so am besten. Diese beiden zusammen. Ja, das machen wir. Oh, und dann gucken wir mal. Auch nochmal Silber. Jetzt schauen wir mal, was das so ausschaut. Weil mit dem Bogen in Blau gibt es ja noch Glitzerblau. Das ist so schön, dass es das gerade gibt. Also, ne, wenn ihr das noch haben wollt. Ich weiß nicht, ob es ausverkauft wird. Da habe ich jetzt gerade, bei dem Papier weiß ich es jetzt gerade nicht. Ich glaube, wir machen Silber. Der Baum selber ist ja da drunter. Genau. Und da das drauf. Und das malen wir uns noch aus. Nehme ich mal eben mein Pinsel. Gelben Farbton. Okay. Brauche ich ja noch ein paar Mini-Kleber. Sind irgendwie alle aufgebraucht. Mal schauen. Na, dann brauchen wir eine neue Packung. Ah, ne, da ist noch ein. Ah, das war. Hab ja da noch welche. Und da habe ich schon ein bisschen was drauf. Dann machen wir uns den noch da drunter. Aber das machen wir, ja, genau. Erstmal. Ah, wir müssen erstmal die Bäumchen machen. Restlichen. So, jetzt haben wir noch so schmale Streifen, da die ja doch sehr schmal sind. Auf der Rückseite drauf. Papier schon ab. Mal unten am Stamm. Genau. So, mein Silberner. Ich habe so ein bisschen den Silbernen immer da drunter geschoben.
bisschen drauf. Wenn ihr wollt, könnt ihr auch so ein bisschen zusammenschieben. Da geht das auch ein bisschen hoch. Ja. Ein bisschen auf Abstand. Ja. Ja. Das dauert etwas länger bei dem hier. Aber ich finde es trotzdem total schön mit dem Kamin. Oh, ja. Ein bisschen mehr Kleinteile hat, aber ist irgendwie nett. Manchmal macht es ja auch Spaß, so ein bisschen zu friemeln, friemelige Sachen zu machen. Nicht wirklich immer. Wenn man nicht so guten Tag hat, dann fällt es einem dann auch eher schwerer. So. Einmal. Ja. Und das brauchen wir nicht mehr. Und die Laterne noch. Sehr. Wundert euch nicht, dass ich das doppelt mache. So. Ja, da brauche ich doch auch noch einen. Das halt einfach höher ist. Ne? Ah, ja. Das ist schon recht dominant, das Espresso da auf dem blauen Kamin. Aber also beim nächsten Mal müsst ihr dann auch in den Espresso. So. Ich habe da noch diese Bäumchen. Das fällt auf, die habe ich noch gar nicht vorbereitet. Aber jetzt muss ich nur mal gucken, wo die Stempel sind. Da sind Sachen drin. Viele schöne kleine Teile. Und auch die Stanzform. Und meine Stempelfarbe. Gucken, ob es da seitlich noch drauf passt. Ja. Okay. Ein gelber. Ha. Und jetzt mache ich das nicht in grün, jetzt mache ich das wirklich in blau. Irgendwie so richtig passend. So, das müssen wir dann noch ausstanzen. So, ist der Teil.
Und jetzt setzen wir uns die Sachen dahin. Einen halben noch da oben. Schiebt euch dann so ein bisschen runter, weil das ist richtig ausschaut, dass es da drauf steht. Wo sind denn meine Kerzen gelandet? Da. Auch dabei machen wir das so. Kann man natürlich auch noch ganz anders gestalten. Irgendwie mag ich so. Okay. Fertig. Naja, passt. Da fehlt ja noch etwas. Ja, da habe ich ja noch den Gruß. Der Gruß ist ja darauf, dass ich schön stehen bleibe. Sonst rutscht die einmal weg. Tja, also ich habe auf jeden Fall schon den hier. Und dann dachte ich mir, glaube, wir nehmen Silber dazu. Dann machen wir uns das noch da drauf. Ach, ist es nett. Oder nicht? Ich finde es total nett. Ich glaube, ich werde meiner Mama auch eine Karte schicken. Sie sich bastelt auch noch mit ihren 75 Jahren gerne. Ja. Das, wenn ich da noch kann, werde ich wahrscheinlich auch noch basteln. Aber schauen wir mal. Haben wir noch ein paar Jährchen Zeit. Naja, hatte ja dieses Jahr erstmal gerade meinen 50. Oh Mann, genullt. Aber jetzt verrate ich meinen Geburtstag hier nicht. Nein. Aber ich konnte noch feiern. Das war noch nicht in der Corona-Sperre, die wir da hatten. Dann ab März. Okay. Da bin ich noch vorher durchgegangen. Aber wer weiß, nächstes Jahr wird es dann komplizierter. Schaut mal. Alle drei sind eigentlich total schön, ja. Jeder so seinen eigenen Flair. Ja. Mal gucken, jetzt habe ich ein Lämpchen da angehabt. Mache ich mal das dicke Licht aus. Das ist immer noch zu hell. Ja. Naja, egal. Obwohl ich so viel ausgemacht habe. Aber gut. Auch sagen, dass es vielleicht bei dem Dunklen viel besser rüberkommt. Ne? Ja. Ach, schon nett. Also. Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß beim Basteln. Genau. Mal gucken, ich hatte da noch mehr anderen Modelle. Da der blaue und dann noch ein Rot. Also das macht einfach Spaß. Das kann ich euch verraten. Also da braucht ihr halt die großen Bögen und da reicht dann auch ein A4 Bogen. Ich habe den zwar jetzt auf 11 gemacht, aber schaut mal, das sind 3 verschiedene Größen. Er ist sogar noch größer. Und das ist die 10,5, also geht genauso gut. Ne? Da könnt ihr dann wirklich 2 Stück aus einem machen, fertigen, aus einem A4-Bogen. Oh, das war's heute bei mir. Tja, ich wünsche euch einen schönen ersten Advent und Entschuldigung, einen zweiten Advent natürlich und ja, Bestellungen gerne bei Simone Stempel mit dir und denkt dran, es gibt schöne Angebote
Bye, bye. Wir warten bei Simone Stempel mit dir.